Und wir wollen noch mal eine Ebene höher gehen, sozusagen über die politische Dimension jetzt auch dieses Falls sprechen. Ulf Poschardt ist bei mir, der Chefredakteur der Weltgruppe. Ulf, du hast gestern einen sehr klaren Text geschrieben. Eigentlich die Kernbotschaft ist mehr oder minder, dass man anerkennen muss, dass die Migration eben kein Heilsbringer ist, wie Rot-Rot-Grün das ja jahrelang auch propagiert hat. Welche Reaktion hast du bekommen? Ich vermute, es waren einige auf diesen Text. Ja, also das mit der Migration ist von mir in dem Text nur deshalb thematisiert worden, weil wir ja zuletzt immer wieder solche Gewaltexzesse hatten, die, so wie die Berliner Polizeichefin gesagt hat, wir haben auch jetzt demnächst wieder ein Interview mit ihr. Diese Art von Gewalt ist jung, männlich und migrantisch. Punkt. Und wir hatten in den vergangenen Jahren und fast 1,5 Jahrzehnten im Grunde genommen so eine Tendenz, nur nicht nach den Vornamen fragen, am besten nur TäterInnen. Und es gibt sozusagen, es hat keine Identität, die genauer zu bestimmen wäre, wenn es so einer politischen, ja, ich würde es mal sagen, so einer politisch-ideologischen Wirklichkeit nicht entspricht. Und ich glaube, diese Erzählung kommt an ihr Ende. Und ich habe besonders viele Reaktionen bekommen, auch heute Morgen wieder von Eltern vor allem. Ich habe ja auch in einem Absatz gesagt, ja, wer weiß, was Kinder und Jugendliche da auch mittlerweile nicht nur in Großstädten, sondern auf dem flachen Land an Vorsichtsmaßnahmen haben, wie die sich überlegen, wie sie ausgehen. Manche entscheiden sich ja fatalerweise, sich irgendwie zu bewaffnen mit Messern und was auch immer. Also wir haben da eine komplett falsche Entwicklung. Und das Schlimmste daran war eigentlich bis vor wenigen Wochen und Monaten, dass das weiter und weiter verklärt wurde. Wir hatten diese absurde Aufregung um irgendein Sylt-Video. Wir haben Mikroaggressionen, ja, die Sprache, das könnte, ich weiß nicht, irgendjemand, der Clan-Kriminalität, ich glaube Spiegel TV hat eine goldene Kartoffel bekommen von den neuen deutschen Medienmacher, weil Clan-Kriminalität ein rassistischer Begriff ist. Kurzum, dieser weltfremde ideologische Angang an das, was in der Gesellschaft gerade nicht funktioniert, der, glaube ich, kommt an sein Ende. Und mir bricht es das Herz, wenn ich das Video sehe mit der Mutter und dem Vater. By the way, für alle Ressentiment-Freunde, Philippos hat erkennbar einen griechischen Vater, daher der Name. Also da geht es ja genau darum, dass man das nicht alles über einen Kamm schert, sondern deutlich zu machen, es gibt gewisse Gruppen und es gibt gewisse kulturelle Prägungen und auch so ein gewisses Gewaltverständnis. Das lässt sich klar adressieren und das muss man jetzt angehen. Und man muss sich ja nur noch mal kurz vorstellen, was es heißt, wenn jemand einen Gleichaltrigen so lange tritt, bis er hirntot ist. Ja, ist ein purer Albtraum. Man kriegt direkt Gänsehaut. Ne? Was glaubst du denn, woran das liegt, dass dieses Einlenken nicht da ist oder auch diese Erkenntnis nicht da ist? Denn wir merken ja schon, ich finde, in vielen Teilen der Bevölkerung, die Diskussion rund um Migration hat sich verschärft in den letzten Jahren. Und trotzdem, glaubst du, es ist immer noch, ist es Verbrämtheit ideologischer Art? Oder ja, natürlich. Ist es auch die Angst davor einzugestehen, dass man was falsch gemacht hat? Ja, es ist beides. Merkel, auch die CDU hat die Merkelsche Flüchtlingspolitik nicht aufgearbeitet. Die hat jetzt erkennbar in ihrem neuen Grundsatzprogramm eine ganz andere Abbiegung genommen. Aber es ist nicht aufgearbeitet. Wir haben eine Art von medialer Wirklichkeit, die sich weigert, das abzubilden. Also man muss sich mal wirklich einfach nur angucken, dieses ekelhafte, geschmacklose, absurde Sylt-Video. Und Sterncover, der Bundeskanzler sagt was dazu, Tagesthemen, Heute-Journal, rauf und runter. Und wir haben auf der anderen Seite irgendwie krasseste Messerattacken, Zunahmen mit einem ganz klaren Täterprofil derjenigen, die sowas machen. Und da drückt man sich rum. Friedrich Merz musste sich anhören, wie Paschas, wie kann er das nur sagen, die Vornamendiskussion. Und in dem Moment, wo die Bevölkerung das Gefühl hat, dass hier Dinge nicht gesagt werden können, und jeder, der Kinder hat, weiß es, jeder, der durch die Stadt läuft, weiß es, dass wir da ein Thema haben. Und ich glaube, das ist die größte Gefahr für eine liberale Demokratie, wenn der Eindruck entsteht, dass es aus ideologischen Gründen nicht angebracht ist, Fehlentwicklungen so anzusprechen, wie man sie ansprechen muss. Für mich ist es auch eine soziale Frage.
In den reichen Vierteln kann man das hinter den Zäunen von Villen mit Sicherheit und so weiter, da ist man feiner raus. Aber die sozialen Konflikte finden doch gerade auch dort statt, wo sozial Schwächere oder wo auch Hilfsbedürftige auf Milieus treffen, die Recht, Anstand, Moral und so weiter für sich nicht akzeptieren. Das haben die dänischen Sozialdemokraten erkannt und deswegen agieren sie dementsprechend. Das Thema bewegt dich, das merkt man. Und dir geht es genauso wie eben vielen im Land. Dankeschön für diese klare Position. Gerne.